Raswaker Flex ist ein sehr flexibles Anschlussband für aufgehende Wände, für Schornsteine, für Kamine, die durch die Dachdeckung durchgehen. Vorteile für den Verarbeiter sind die hohe Flexibilität des Materials. Zum einen kann man es wunderbar um die Ecken schmiegen und zum anderen ist das Material selbst verschweißen, sodass Lage auf Lage, wenn man sie anrollert, untereinander richtig dicht verschweißt. Raswaker Flex ist sehr beständig und hat eine sehr hohe Lebensdauer und aufgrund dieser Tatsache geben wir diesem Material auch 20 Jahre Garantie.